Ja, glaub es mir. Da ist eine Grenze. Und das weiß jeder. Da ist eine Grenze. Bist du auf ihre. Und jetzt geh scheißen. Geh scheißen, weil ich wieder schlag dich. Ich drück das Hirn beim Arschloch raus. Geh weg, das war nur. Geh scheißen. Sonst brich ich dich durch und drück das Hirn beim Arschloch raus. So schaut es aus bei uns da, du Kiebe. Und geh scheißen. Weil der kennt mich. Der kann doch sagen, dass ich da mittendrin ins Hirn hau. Glaub es mir, Arschloch.